Der Keilriemen quietscht oder zeigt Risse, dann wird es Zeit für einen Wechsel. Heute zeige ich euch, wie ihr das selber machen könnt und worauf es dabei ankommt. Hallo, mein Name ist Max. Fast jedes Auto mit Verbrennungsmotor hat irgendwo einen Keilriemen. Bis Mitte der 90er Jahre ungefähr hat man so einen ganz klassischen Keilriemen verwendet, wie den hier, und später dann so einen Keilrippenriemen oder Flachrippenriemen. Und der Riemen treibt wichtige Nebenaggregate an, wie zum Beispiel die Lichtmaschine. Obwohl die Keilriemen eine echt lange Lebensdauer haben, sind sie aber nicht ganz unverwüstlich und müssen regelmäßig getauscht werden. Beim Kauf des Keilriemens müsst ihr natürlich darauf achten, dass der zu eurem Auto passt. Entsprechende Informationen kriegt ihr natürlich im Fachhandel oder auch im Internet. Und falls es noch zu lesen ist, steht es oft auf dem Keilriemen auch droben. Übrigens, wenn ihr Ersatzteile kauft, solltet ihr lieber ein paar Euro mehr ausgeben. Ein billiger Riemen, der schnell verschleißt oder im schlimmsten Fall sogar unterwegs reißt, verursacht nur Kosten und Ärger. Bei allen Reparaturen ist Sorgfalt das oberste Gebot. Das gilt für Ersatzteile und natürlich auch fürs Werkzeug. Legt euch also vorher das richtige Werkzeug bereit, das ihr braucht. Ihr benötigt eine lange Ratsche, einen Drehmomentschlüssel, ein Werkzeug zum Ausbauen der Spannrolle, in dem Fall ein 50er Torx, dünne oder lange Imbusschlüssel oder Schrauben und einen Satz gängige Montagewerkzeuge, weil oft muss man vorher irgendwelche Abdeckungen oder irgendwelche anderen Bauteile noch entfernen. Wenn das Auto einen Längsmotor hat, wie hier, das ist der Keilriemen in der Regel da vorne am Motor dran, also kommt man von vorne dann hin. Wenn das Auto einen Quermotor hat, einen Frontantrieb, ist der Motor da so quer drin, dann sitzt der Keilriemen auf der rechten Fahrzeugseite, das ist in der Regel hier auf der Seite. Teilweise muss man vorher irgendwelche Bauteile wegbauen, wie zum Beispiel Luftfilterkasten oder so wie hier ist die Abdeckung. Das ist von Auto zu Auto unterschiedlich. Mein Tipp, macht beim Ausbau von irgendwelchen Teilen einfach immer ein Foto mit dem Handy. Dann wisst ihr nämlich, wie ihr die Teile am Schluss wieder einbauen müsst. Und meiner Erfahrung nach hat man dann einfach ein bisschen ein besseres Gefühl und weiß, was zu tun ist. Bei dem Auto hier müssen wir jetzt nur diese Abdeckung da wegschrauben. Das sind 3 Schrauben mit einem 20er Torx. Wie gesagt, bei anderen Autos ist es anders. Da müssen teilweise andere Abdeckungen weg oder Luftfilterkasten. Teilweise auch vielleicht der Ausgleichsbehälter vom Kühlsystem. Dem Auto eben nur diese Abdeckung. Da kommt man wirklich gut hin dann. Bei dem Auto müssen wir jetzt hier nur noch die Abdeckung da raus tun. Und hier kommt man jetzt wirklich super schön hin. Also da hat man vorne ganz viel Platz und kommt da echt schön an den Keilriemen hin. Wie ist es denn bei eurem Auto? Wie kommt ihr da hin? Oder kennt ihr ein Auto, wo man besonders schlecht hinkommt? Schreibt es mir gerne unten in die Kommentare. Als nächstes können wir jetzt die Spannrolle entspannen, damit wir den Keilriemen runternehmen können. Dazu nehmen wir jetzt die Ratsche mit der 16er Nuss und der Verlängerung. Wenn man eine längere Ratsche hat, tut man sich halt ein bisschen leichter, weil ein bisschen Kraft ist schon drauf. Dann entspannen wir jetzt diese Spannrolle und da unten sind 2 Löcher, also 2 so Langlöcher. Und wenn man irgendwas Dünnes hat, wie zum Beispiel einen Imbusschlüssel oder einfach eine dünne Schraube, dann kann man die dann da durchstecken und dann ist die quasi fixiert. Jetzt ist der Keilriemen locker und man kann ihn runternehmen. Und schaut euch das mal an, wie der Riemen läuft. Also man sieht es, der läuft da eben über die Spannrolle und Wasserpumpe, Kurbelwelle und so weiter. Und das ist echt wichtig, macht euch ein Foto, wie der Riemen läuft, dann wisst ihr danach wieder, wie ihr ihn draufbauen müsst. Jetzt können wir den Keilriemen runternehmen, da fängt man einfach irgendwo an. Das machen wir ein bisschen eine friemelige Arbeit, aber es geht. So, das war's schon. Wie man sieht, der ist schon leicht rissig, also das war auf jeden Fall notwendig. Als nächstes bauen wir jetzt die Spannrolle aus. Dafür brauchen wir in dem Fall den 50er Torx. Das sind hier 2 Schrauben, ist da oben eine und da unten eine. Kann aber natürlich in anderen Autos anders sein, muss man halt schauen. Aufpassen, dass die Schraube nicht nach unten fällt, passiert nämlich leicht mal. So, das war's schon. Ja, schaut noch gar nicht so schlecht aus jetzt in dem Fall, aber es schadet nicht, immer eine neue zu verbauen, weil es ein Riesenaufwand nur die Spannrolle zu wechseln. Bei der neuen Spannrolle ist da schon der Stift drin, damit die quasi entspannt ist oder gespannt ist. Ich setze mich jetzt hier einfach ein und versuche die Schrauben anzusetzen. Die ziehen wir jetzt mit der Hand nur so handfest quasi. Und dann ist es wichtig, die Schrauben mit dem richtigen Drehmoment anzuziehen. In dem Fall sind das jetzt 38 Newtonmeter. Wenn ihr euch nicht sicher seid, wo ihr den Wert herbringt, fragt euch einfach in der Werkstatt eures Vertrauens. Die sagen euch bestimmt den richtigen Wert. So, jetzt können wir den neuen Riemen schon drauflegen.
was halt wichtig ist, dass der wirklich genauso verläuft, wie er verlaufen soll. Und außerdem muss man natürlich darauf achten, dass der Riemen auf den Riemenscheiben wirklich genau in den einzelnen Rillen drin verläuft. Wenn da Versatz da ist, habt ihr nur Probleme. Schaut gut aus. Jetzt müssen wir eigentlich den Riemen nur noch spannen. Dazu nehmen wir wieder die große Ratsche wie vorhin. Ein bisschen ziehen. Dann den Stift rausziehen. Loslassen. Und schon ist der Riemen gespannt. Machen wir die Abdeckung wieder drauf und fertig. Je nach Auto läuft der Wechsel im Detail natürlich ein bisschen anders ab. Die grundsätzliche Arbeit bleibt aber immer ähnlich. Ja, ich hoffe, das Video hat euch geholfen bei eurer Arbeit. Und falls noch irgendwelche Fragen offen sind, schreibt es mir gerne unten in die Kommentare. Vielleicht habt ihr selber ja auch Themenvorschläge für unsere Videoreihe. Gebt mir einfach einen Hinweis. Abonniert gerne unseren Kanal Einfach selber machen für viele weitere praktische Tipps rund um euer Auto. Ich wünsche euch eine gute Fahrt. Servus, bis zum nächsten Mal.